Aber direkt, servus miteinanner. Heit zur 18. Folge von unserem ATM to the Sky Projekt mit dem Gruber. Grüß dich. Ja, habe die Ehre. Letzte Folge haben wir bei mir quasi da hinten das Fusion Fuel gemacht für unseren Reaktor. Den Treibstoff. Und der Gruber hat Autocrafting angefangen. Genau. Und da geht's halt weiter. Und wie auch immer, wenn's natürlich sei Sicht sehen möcht, schaut's bei ihm auf dem YouTube-Kanal vorbei, seht's es. Okay. Wir haben ja letzte Folge das Problem gehabt, dass ja, weil jetzt haben wir den Autocraft. An meine Leute, wie machen wir da jetzt weiter mit dem Reaktor? Wir haben ja letztes Mal geschaut, dass wir so quasi automatisch Storage Cells fürs ME-System craften können. Zum Schluss haben wir ja dann eine utopische Zahl gehabt, dass so quasi unser System die craften kann. Und ich hab dann festgestellt gehabt, nachdem ich die Folge beendet hab, scheiße, der Molecular Assembler, der wo unsere Items craftet, dass der nicht auf Strom angeschlossen gewesen ist, dann kann's natürlich nicht funktionieren. Ja, aus Fehlern lernt man, gell? Das nächste Mal vergiss ich's hoffentlich nimmer. Eben. Ja, was wir mir heit vorhaben, ist das ganze Steinproduktion mal nach unten verlagern und dann schauen, dass wir so quasi nicht nur, jetzt machen wir aktuell Sand, dass wir nicht nur Sand sieben, sondern Gravel, Sand und Dust, dass wir jegliche Items kriegen. Mal schauen, wie weit wir da halt kommen. Vielleicht schauen wir, dass wir Deepslate auch noch kriegen. Hast du irgendeine Möglichkeit gehabt, wie wir mir auf Steel kommen, oder hast du einfach nur, sind Alloys Matter Account? Auf Stahl? Ja. Hab ich noch nicht geschaut tatsächlich. Ich weiß gar nicht, wo der ganze herkommt. Wir haben nämlich keins mehr. Also ich mach jetzt einfach eins, ich mach's jetzt einfach im Alloys Matter. Schließ mal bitte deine Quest da. Wie haben wir's denn sonst gemacht? Gut, Coal Dust. So. Ja. Also, ja, einfach nur Kohle. Was brauchst du alles? Gib mir einfach. Ja. Das war's, oder wie? Ja. Okay. Ich glaube schon. So. Da geht's natürlich jetzt weiter mit dem Reaktor. Eigentlich wollte ich ja jetzt noch ein Ding mitnehmen. Sag schon. Ich stehe schon wieder am Schlauch, wie man merkt. Ein Konfigurator für meine Mekanism-Tools. Da brauchen wir noch einen Konfigurator. So, wie man's da alle letztes Mal gelernt hat, kann man mit dem schneller anbauen. Seine ganzen Rohre. Wie hast du die letzte mit einem Klick weggemacht? Was? Ich hab was gemacht? Wie hast denn du die Du musst das, geht Shift quasi in die Hocke gehen und durch da, bis du quasi auf der Wrench bist. Links unten steht's. Und dann kannst du einfach mit Rechtsklick anbauen. Oder mit Linksklick. Ah! Okay. Und wenn du es wieder benutzen möchtest, musst du halt quasi die wieder umstellen. Ja, sehr klar. Wieder auf Tool. Das geht ja mit den Dingen. Das geht ja mit alle. Mit alle Kabeln. ME-System-Kabeln kann ich auch so bauen. Geil. Gut zum Wissen. Jo. Danke. Bitte. So, jetzt upgraden wir mal unseren Stone Block Generator. Gibt's nämlich einige Upgrades. Holen wir gleich mal ein Iron. Haben wir da unten noch Lava gehabt jetzt? In dem Drum drin. Ja. Im Heat-Generator selber, ja. Ja, und so Schaut das Standardding jetzt dann aus, ja. Iron, Gold. Kann ma dann Emerald mache? Na, für en Emerald fehlt widder Ding. Ja, is wurscht. Gold misst dann amal glange. Bitte das net do hiebaue. So. Ja, also man kann die Fission Fuel Assembly quasi hermache. Und quasi auf jedem Drum muss quasi am Ende aa so a Control Rod. Also die den kompletten Stack kontrolliert mache. Aber so groß baue ma net, sondern wir baue quasi jetzt erst amal das Standardding. Probier jetzt mal, ob das funktioniert. Ja, dann brauchen wir jetzt noch vier Reactor Ports. Produziert der so, wenn grad Lava hiefließt? Tatsächlich. Ah, das is gut. Vier Ports. Ein Logic Adapter. Falls wir den über Redstone schalten möchten. Wir haben fast kein Redstone mehr, seh ich. Bin jetzt noch net dabei. Also alles easy. Jetzt muss ich grad schauen, wie ich das am besten bau. Ja, da kommt jetzt mehr Chest her. Einen Daylight Sensor. Magst du mal alle Quests abholen? Ja, wart amal. Ich muss schnell in die Chest reinwerfen, weil sonst kenn ich mich nimmer aus, was ich Zeug gesammelt hab und was net. Das gehören alle dir, oder? Mhm. Gehört eigentlich alles mir. So. Jetzt pass auf. Du bist Fluxhammer, was kostet mir denn der? Da is noch mehr Fission Fuel. So, dann bauen wir mal unseren Reaktor. Da können wir dann quasi außer mit dem Reaktor. Da hätt ich da hinten gerne Platz. Kommen wir da her. So, das is der Hammer. Cobblestone zu Gravel, Gravel zu Sand, Sand zu Dust, genau. Ja, und der wird quasi so aufgebaut. Einmal die Fuel Assembly, da drüber die Control Rod, vier Ports, da drüber ein Logic Adapter. Und dann können wir das Ding auch schon fertig zusammenbauen. Das is jetzt quasi der kleinste Reaktor, den's gibt, aber der gelangt für uns erst einmal. Weil das auf jeden Fall. Weil wir quasi noch nicht die Ressourcen haben, um den komplett zum richtig befeuern. Jetzt pass auf. So. Je nachdem, was ich jetzt hier noch durchballern, gell, muss ich, glaub ich, gerne auf Ender IO Pipes tatsächlich. So, dann brauchen wir quasi Pressure Tubes. Und zwar einmal quasi. Da kommt einer her, da kommt einer her. Da kommt einer her, da kommt einer her, da kommt einer her. Also da ein Sieb, da ein Sieb und da ein Sieb. Nicht das, nicht da. Do a Sieb. Do ans her. Do ans her. So. Müssen mer das alles regeln. Do a Chest, do a Chest, do a Chest. Ausgang, Ausgang, Ausgang. Ausgang, Ausgang. Und das is Eingang. So, da is jetzt Fission Fuel drin. Dann braucht der natürlich einen Ausgang. Und zwar für den. Alter, mir haben ja doch gar nix mehr an Energy Cubes. Dann braucht natürlich auch der auch Wasser. Direkt da. Und der hat natürlich null Nuclear Waste. Das kommt da hinten raus. Basic Electrical Cable. Ah. Müssen mer noch wieder schlofen gehen, Alter. Müssen mer schlofen? Ja, weil mich schon wieder die scheiß Viecher angreifen. Grad noch net, aber ja, wurscht, jetzt sind mer schon da. Willst du die net sammeln? Was? Die Dinger willst du doch sammeln, oder net? Ja, is mir auch wurscht. Okay. Das war grad für den Trader gewesen, der wo letztes Mal da gewesen is, der wo so für 50 Diamanten und 30 so eine Also ja. Shells da das Ding gehabt. So. Dann brauchen wir eine Sink. Kann ich da net das Dark Steel hernehmen, das wo da hinten drin is? Terrakotta und Wassereimer. Wassereimer craften wir uns. Und dann brauchen wir Terrakotta, für das brauchen wir Clay. Dark Steel. Da haben wir kein Clay, okay, net. Da is auch net mehr drin. Clay. Bekommen wir. Können wir craften. Haben wir ja genügend Essenzen für sowas. Muss ich Kohle hercrushen, dass ich Steel? Ja. Na, da schau her. Da schauen alles mit einer. Alloy? Alloy. Ja, danke. Clay. Haben wir uns dann Obsidian, Netherite Furnace da. Zack, zack, zack. Und dann können wir eine Sink machen. Du wolltest ja das eh alles mit Crystals bauen, oder? Hast gesagt. Was? Du wolltest eh alles mit Crystals bauen. Ja. Warum? Weil nämlich jetzt da ein neues Stromding anfangen. Entweder gehen jetzt wieder weg von unseren bestehenden Leitungen und legen wir eine um, oder du baust einen Crystal her. Wo, ja, wohin? Gut, so viel. Ja, unten. Ja, zurück der Leitung hin. Na, wart, na, du brauchst Strom, gell? Ich hab schon gebaut. Ist egal. Ach so, ja. Du musst schon, ja, du musst am Output hiegehen. Net an Input. Passt schon. Ja. Du darfst halt nur net hier vorne an die Lava-Ding hiegehen. Dass alles über den Core läuft. Das geht, passt schon. Ja. So, einmal Wasser. Kann man sich das einigen, was aussieht. Ja, das Problem is jetzt halt, wir haben eine Basic Mechanical Pipe. Ich hab das Gefühl, dass die zu wenig Wasser liefern wird. Muss das upgraden. Beziehungsweise die is eh immer empty. Ich glaub, dass die Sink zu wenig liefert. Können wir jetzt mal schauen. Mechanical. Na. Pipe. Schreibt man die? Hyper? Zumindest Elite Pipe. Kann man vielleicht nicht sogar? Mesh required, du hast ein Mesh drin, also Sieb. Advanced Mechanical Pipes haben wir eh. Ja, hier, hab ich geguckt. Ultimate? Brauchen wir Elite. Elite? So viele Items brauchen wir jetzt eh nicht, dass es schnell gehen muss, oder? Kann man Ultimate machen. So. Haben wir Ultimate Mechanical Pipes. Irgendwie noch an deinem Crafting Terminal. Oh, eine Sink. Aber wir brauchen viel mehr Wasser. Sink. Mal wieder Wassereimer. Kaktus drin. Machen wir. Oh, wir haben sehr viel Kaktus drin. Ja, okay. Eins. Zwei. Jetzt haben wir drei. Noch eine vierte. So. So, quasi. Hast du meine Frage gehört? Was denn? Wir brauchen doch eh nicht so viel Materialien jetzt, oder? Weil dann lass ich jetzt mal alles mal nur auf Gold-Upgrades laufen. Also, dass wir nicht so viel Strom brauchen. Ja, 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 ja. Dann haut jetzt in jeden zwei oder drei Gold-Upgrades ein. So. Ja. Für das brauchen wir Darf man immer genügend Wasser haben. Gibt's so schnell eine Art Clay hier zum Stein? Jetzt müssen wir Nuclear Waste quasi. Das Abfallprodukt entsorgen. Ja. Und da können wir quasi dann da hin. Alter, wir haben keine Crucibles mehr, willst du mich verarschen? Ach, wie heißen sie denn? Wie heißen denn Crucibles? Ah, Barrels sind das, nicht Crucibles. Barrels haben wir schon noch. Genau. Dann Nuclear Waste. Haben wir gesagt, Waste. Genau. Und was tust du? Clay machen. Craftet's doch einfach. Weil? Warum nicht? Haben wir Clay drin? Ja. Du kannst aus Wasser und Erdessenzen kannst du Clay craften. Nuclear Waste war das. Was war denn das? Das war schon Pressure, ja. Ja, doch, du kannst Clay craften, ja, hast recht. Das haben die sogar vor 5 Minuten nicht einmal gemacht. Ja, das hab ich nicht gewusst. Ja, das Zuhören, gell, das ist der Wahnsinn. Außer du brauchst nicht reden. Da eine. So. Theoretisch können wir unseren Reaktor jetzt einschalten und der liefert Steam. Steam? Da haben wir nochmal einen. Ich hoffe, das ist der Aussatz zurück. Jo. Dann wieder ein Glas nehmen. Okay. Wir haben erstmal genügend Fission Fuel. Das heißt, wir gehen jetzt Richtung Turbinen. Und zwar macht der uns der Generator Steam. Hier. Ja, hier. Steam. Das heißt, der produziert erstmal keinen Strom nicht. Sondern mit dem Steam können wir quasi eine Turbine betreiben, die uns quasi endgültig Strom liefert. Was hast du grad Hochdeutsch geredet? Ja, ich weiß auch nicht. Sorry. Was ist denn mit dir heute? Also ich bin heute ein wenig. Hol mir die Quests bitte noch. Warte schnell. Ich bin heute schon wieder fertig. Hauen wir schnell eine in unser Ding hinten, in unsere Produktion. Was soll ich da? Ah, in unseren Core. Ziehen wir voll Energie. Jetzt machen wir Plus und dann geht er wieder ins Minus 2000. Okay. Es geht. Dann ziehen meine Maschinen Gott sei Dank eh noch nicht so viel. Okay. Sagen wir mal, ist weg da. So, nicht einmal. Hast du das Ding schon angeholt? Nein, warte, das mach ich jetzt an. Ich wollte gerade nur noch schnell eine freie Chest suchen. Turbine. Und jetzt fangen wir quasi mit Turbinen an. Da haben wir wieder ganz viel Steel und Osmium. Geil. Ich hab aus Versehen Sauferz gemacht. Ups. Du hast eh net so viel geholt. Aber jetzt total umsonst die Kisten aufgeladen. Doch, da is wieder 64.000 Fission Fuel. Das noch craften. So. Da haben wir viel mehr Steel. Aber schon wieder keins mehr. Viel mehr Steel. Da haben wir jetzt quasi Turbinenwelf und Turbinenwend. Zwei, drei. Turbinenwelf. So, das nächste ist quasi ein Rotary Complex. Ah ja, da is schon wieder so Turbinenblades und Turbinenrotoren. Die können wir dann da hinten schnell mit seiner Schallplatten. Yep. So einen und einen Rotary Complex. Die und ihre Kackmusik immer. Da haben wir zwei rotierende Rotoren. Entschuldigung. So, dann brauchen wir einen Electromagnetic Coil und einen Pressure Dispenser. Pressure Dispenser. Das ist wieder Stein. Und eine Electromagnetic Coil. Für das brauchen wir schon wieder Stahl. Electromagnetic Coil. Haben wir ein Energy Tablet. Mittlerweile braucht er fei gescheit unser Server, gell? So. Ja. Bitte einmal Quests alle einsammeln. Ja, wart schnell. Ich brauch schnell ME Import Buses. Hast du geholt, fei, oder? Jo. Komplette Turbinen-Quests. Kannst du gleich die große machen. Dafür brauchen wir jetzt noch ein Pressure Dispenser und 64 Structure Glass, zwei Electromagnetic Coils. Machen wir gleich mal. Das ist einer gewesen. Wow. Gib mir genau a so scheiß Glasfiber, Alter. Ja, dann brauchen wir zwei Kondenser. Kondenser. Brauchen wir viel mehr Stahl. Wenn wir irgendwie den Alloy Smelter upgraden, dass der das schnell arbeitet. Ja, brauchst einen größeren Ding, einen Capacitor. Ja, größeren Capacitor, ja. Wenn ich mich noch umtue. Jetzt kriegst du schnell Acceleration Code, dass du schnell aussaugst. Wie ist das dann? Capacitor. Double Layer Capacitor. Den haben wir dann. Energetic Alloy. Ui, ui, ui. Ja, so viel kostet's auch nicht da. Jammer nicht. Was? Jammer nicht. Ich jammer da gar nicht. Hab gar nicht gesagt. Ich wollt jetzt einfach grad mal ein wenig blöd anmachen. Das seh ich die ganze Zeit. Ist gut. Die ganze Zeit, hallo. glaab, hier brennt der Baam. Haha. Gold, Redstone un Gold, Redstone un Jo. Wissen, wie das andere heißt. Glowstone. Alter. Glow. Also trotz, dass eigentlich alles läuft jetzt da hinten an sieben. Drei gleichzeitig und oben das Smeltery läuft. Ja. Ja, gut. Machen wir eigentlich hauptsächlich oft mit Plus und dann kommt auf einmal so 4000 Minus. Oh, jetzt haben wir kein Iron Ores mehr drin. Ja. Dann haben wir keine so Iron Chunks mehr drin. Im ME-System. Es wird aktuell alles da herin durchgeschmolzen. So. Jetzt bauen wir noch schnell ein paar Haufen ME-Drives. So, jetzt haben wir Double Layer. Machen wir ein wenig schneller. Zack. Geht Stahl ein wenig schneller. So. Braucht jetzt brutal viel Strom jetzt wieder, aber. Wie viel passen da? Eins, zwei, drei, vier, fünf, 10 Stück. Passt. Jetzt kann mer's auch wieder zeigen. Da kann man jetzt einstellen, wie viel das man möchte. Wenn man auf Next druckt, sieht man, was man braucht. Jetzt sagt er wieder, er braucht Glas. Gut. Das muss ich jetzt noch händisch einschmelzen. Puh. Das wird irgendwann einmal noch automatisiert, das Ganze, die ganze Schmelzerei, dass man eine große Schmelze hat. Aber wie gesagt, da kann man jetzt suchen, 1K. Da kann man auf 10 drucken, dann zeigt er das an, was er für Rezepte braucht, dann kannst du auf Start drucken und schon produzieren. Ein Zeta-Tier-Kondenser. Jetzt sieht man's, jetzt zählt er auf 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sechs. Schauen wir, 10. Turbine Vents. ME Storage Cells. Die platziere ich jetzt einfach grad da herunten, gell? Da muss ich irgendwann einmal so eine separate Line machen, wo nur die Und Strukturglas. Wo nur die ME-Drives dranhängen. Haufenweise Quests abgeschlossen. Schaust du die ganze Zeit her? Wie heißt denn das scheiß Upgrade, dass das teilweise ist da? Das Muffler Upgrade. Muffling Upgrade, ja. Das ist laut, gell? Ja. Ich brauch Wolle. Entschuldigung, bin nochmal auf Mute-Tasten gekommen. Schade. Magst du Kann es sein, dass die Viecher oben rennen? Magst du Quests einmal abschließen? Wir haben nämlich keine Chickens nimmer und nur noch zwei Kühe und ein paar Schafe. Doch, hier vorne ist noch ein Chicken. Ich glaub, dass sie trotzdem alle über den Rand rennen. Ja, mei. Können wir ja nei machen. Boah, jetzt ist das Ding nochmal leise. Iron? Das war alles. Okay, danke. Und Du hast schon wieder etwas eingesammelt. So. Wo sind? Genau. So. Wir haben alles, um eine Turbine nächste Folge zu bauen, um endlich Strom zu generieren. Ja. Und wie das dann ausschaut mit dem Strom, Und wie die Turbine dann funktioniert, seht's in der nächsten Folge. Und alles, was dann halt aa noch passiert is, seht's beim Gruber in seiner Sicht natürlich. Ich dank fürs Zuschauen. Schaut's auf die Social Media Kanäle vorbei. Und bei mir und beim Gruber. Und Servus. Gruber, hast du noch was zu sagen? Bis zum nächsten Mal. Schönen Tag noch. Jo. Und pfiat eich gut. Pfiat gut.